Das alte Schloss, hier kam der Kurfürst hoch zu uns und ritt mit seinem Mann durch Schmäler wohl dann auf. Man jahre und vergnühte sich und schockte sich durch die Eiche durch. Man aß und sah, es gab Musik, die Gäste wurden in der Wette und die. Das Volk gewinnt zum Schloss kam, der Kurfürst und das letzte nahm. Es war in diesen Zeiten nicht jedem zu beneiden. Und ich bring's klar. Von Altenheim, ich schenkte selbst den Kurfürst ein. In güldene Pokale und manche edle Schau. Der Wein erfloss im Unterlass, manche Rötter war die Hose nass. Sie stammten wie die Schweine und all dies nur vom Wald. Ins Schloss holt man zum Zeitvertreiben sich manches schöne Sachsenbein. Was war denn das schon weiter? Man war doch immer feiter. Man wollte nur ein wenig Spaß und etwas Wein im leeren Glas. Rau waren diese Zeiten, die damals sind zu bekleiden.